Die Spione des Kaisers hatten die Wahrheit gesagt. Ciri war in Novigrad eingetroffen. Es bestand keine Hoffnung, sie in der größten Stadt des Nordens zu finden. Aber Geralt hatte zuverlässige Freunde. Er beschloss, sich an Triss Merigold zu wenden. Warum erst morgen kaufen, was du heute schon kaufen kannst? Willkommen, willkommen. Was hast du denn da? Bis dann. Hey, pass mich bloß nicht an. Brauchst du etwas, Meister? Deinesgleichen sollte in Novigrad nichts zu melden haben. Yes, hier sit. Yes! Das ist wert, was du bei mir aus. Toll! Ha, was du? Das spieg? Ja, was du weiß, was du bist? Musik Nein, das ist der Trog und du bist besoffener Musik Kannst du uns mal helfen, Meister? Wir haben zu wenig Geld für die nächste Runde Wir sind nämlich Kollegen, weißt du? Hexer, nicht? Wir sind Metzger Du schlachtest? Wir schlachten Nur verdienen Hexer besser Ganze Dörfer werfen zusammen Hohe Herren öffnen die Börsen Hohe Damen, die Schenke Da war ich wohl in den falschen Dörfern Und hatte mit den falschen Hohen Damen und Herren zu tun Los, lass uns nicht betteln Wozu ist ein Hexer denn eigentlich gut? Doch dazu, Leuten in der Not zu helfen Ihr Jungs seht müde aus Ihr geht besser nach Hause Tja Seit wann trinken wir denn jetzt? Seit zwei Tagen Wohlgesprochen, Meister Wir gehen nach Hause Wie? Das kann ich tun Na schön Na schön Das Leben ist manchmal Ich warne dich Deine Klingen Warum kriegst du dich? Ah, hilf! Mach langsam Hast du diese armen Wichte gesehen, die aus Wehlen geflohen sind? Das ist nicht so, was du siehst? Das ist nicht so, was du siehst Du siehst du? Ich warst nicht so, was du siehst Das ist nicht so, was du siehst Das ist nur der Signale Säge Hm. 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 Ich diene dem ewigen Feuer. Einen Spachtel für den Mann. Und für die Frau Oren. Ah. Halmohr sind für die Armen. Ich hab dich im Blick, Weißhaar. Schon die Dusse Schattenmädel gesehen? Nein. Und er sich denn? Und ich. Alles Dralle weiß genau. Hm. Das zweite Schwert? Ist es für den Notfall, falls das erste dringt? Ja. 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 Oh, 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 oh. Stadt, schmutzige Völker, so schmutzig wie die Individuen selbst. Weiter geht! Und wie lief's mit diesem Heiler? Ich bin gelaufen, hab mich um meine eigenen Sachen gekriegt. Junge! Weißer, schau mal hier drüben. Schwarz, und dann Hauptsache. Schwarz, und dann Hauptsache. Such dir einen eigenen Platz. Komm schon, das war nichts. Mein Mund ist trocken wie Stockfisch. Und dann hole ich den Hinder. Ich binясen, dass ich noch mal habe. Hier ist ein Schwarz. Du bist ein Schwarz. Ich bin nicht schwarz, ich bin an �men. Machst du hart? Ich bin ein Fröhnen. Ich bin ein Fröhnen. Schwarz, ich bin ein Fröhnen. Ein Bier wäre jetzt genau richtig. Na, das ist doch klar, das ewige Feuer. Das ist doch klar, das ist doch klar. Das ist doch klar. Das ist doch klar, das ist doch klar. Das ist doch klar, das ist doch klar. Das ist doch klar, das ist doch klar. Das ist doch klar. Das ist doch klar. Das ist doch klar, das ist doch klar. Das ist doch klar. Danke. Das ist doch klar. Das ist doch klar. Das ist doch klar. Das ist doch klar. Das ist doch klar, das ist doch klar. Das ist doch klar. Das ist doch klar, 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 das ist doch klar. Das ist doch klar. Das ist doch klar, das ist doch klar. Das ist doch klar, das ist doch klar. Das ist doch klar, das ist doch klar. Verzerrt bist du hässlich. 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 Verzerrt bist du hässlich.